Wenn dir was an mir nicht passt, dann sag's mir bitte sofort ins Gesicht, dann sind die Fronten geklärt. Christian enttarnt den wahren Schnarchkönig unter den Bewohnern. Hast du denn überhaupt geschlafen? Zwischendurch bin ich mal wach geworden, weil irgendjemand mir aufs Klo gegangen ist. Oder Das war ich, Entschuldigung. Echt? Du hast auch nicht viel geschlafen. Ich habe auch eigentlich nicht viel geschlafen. Harrys Schnarchen ging eigentlich, finde ich. Echt? Aber hier, Jörg, der ratzt auch gut einen weg. Echt? Alter, ich habe gedacht, das gibt's überhaupt nicht. Weil Harry, den habe ich irgendwann mal gehört, aber da hast du auch gehört, dass der einfach nur mit seinem Schnupfen kämpft. Das ist richtig gut. Ja. Aber Jörg ist so ein ganz friedlicher Wegschnarcher. Ich denke, ach du Scheiße, richtig schön. Boah. Währenddessen macht sich Daniela duschfertig. Ja, das war so hart, irgendwann mal so richtig laut im Zimmer. Da wurde ich gerade. Das ist Jörg, das ist nicht Harry. Ach, das ist der Jörg ist es? Ja, und der liegt so blöd. Ich hätte ihm am liebsten in den Kopf getreten. Der liegt genau an meinem Fuß. Und ich dachte, aua, wusch. Echt, das war so richtig. Ich habe erst mal da rumgesessen. Oh, ich so, nee. Versucht weiter zu schlafen, dann bin ich aufgestanden. Das ist übrigens ein super Einstieg für mein Gespräch mit Jörg. Jörg, Schwule schnarchen nicht. Was denn? Ach, ich würde den ganz direkt fragen. Nein, ey, das Thema machen wir heute gar nicht weiter. Da bleiben wir total entspannt. Aber wieso fragen? Ja, nein, aber machen wir schon. Ich finde da überhaupt nichts dabei. Bei uns in Frankfurt, ich kenne so viele. Und es gibt auch Unterschiede. Es gibt viele, die sind wirklich locker. Und wenn du das denen sagst, dass du da nicht drauf abfährst, dann ist das so fertig. Es gibt natürlich auch welche, die sind penetrant. Die finde ich auch nicht gut. Wo ist denn hier die Spannerecke? Ich habe keinen Fall. Ich bin der absolute Frühaufsteher. Nicht schlecht? Gut. Schnell die Brille auf. Ich habe feuerrote Augen durch das Licht hier. Willst du mit Brille duschen? Da guckst du! Ich hab den gleichen, bloß mit Pailletten. Hast du ihn dabei? Nö, ich will doch hier nicht strippen. Ich will doch hier rein zum Duschen. Ich will doch hier nicht. Ich weiß nicht, ich dusche immer nackt. Ich nicht. Aber die zieht's durch, ey. Ich bin geschlichen. Also warte jetzt mal. Viel Spaß. Das ging so Kalt. Echt? Der das? Ich hab schon gedacht, du wärst aber so laut. Das war schon eine Kettensäge, das war schon keine normale. eigentlich angeboten, er kann zu Nee, ich hab nachher eine gute Idee, wir tauschen ab und zu mal. Zeig mir dein Gesicht, zeig mir, wer du wirklich bist. Hi. Der Schnarchman. Ich weiß. Ja, du magst es auch. So, Jörg, jetzt sag mal, du bist ja so ein richtiger Hart. Aber als ich reingekommen bin, wollte ich euch nicht wach machen, da hat der geschnarcht. Siehst du? Du schläfst doch neben mir. Ich hab nicht geschnarcht. Ich darf gar nicht sagen, ich hab dein Kopfkissen. Du warst ganz ruhig. Also. Auf jeden Fall eine hardcore Ich hab schon gesagt, alle haben ein bisschen gesägt, wo ich kam hier. So ein bisschen geschnorchelt und geschnabbelt. Okay, du Dusche. Ich hab da jede Menge Zeug gesehen. Eigentlich wir alles rausholen. Ja, also wirklich. Ist es gut? Oh nein, das ist ja viel schlimmer als ich dachte. Leck mich am Arsch. Ach du Scheiße. Boah. Oh. Alter Schwede. Uah. Uah.
Das ist doch Musik im Haus, ich weiß gar nicht, was ihr habt. Alter, Betty. Ist das Musik im Haus, hör doch mit. Wow. Schon ungewohnt mit dem Lotus. Gut. War doch lächerlich. Da lacht er drüber. Mann. Moin Harry. Guten Morgen. Ich glaube, ich habe lauter geschnarcht. Macht nichts. Kein Problem. Ich war ein bisschen enttäuscht, dass ich nicht nominiert wurde, als laut verschlagen habe. Ich bin so enttäuscht. Wieso? Dass du eine B-Note versagt hast oder? Was? Nö. Ja, ihr habt alle gesägt ein bisschen. Alle haben geschnarcht. Ja, der Aki mal oben gelegen hat. So ein bisschen Rücken so. Jörg, du laberst Scheiße. Ich schneid ihn nie. Natürlich. Das ist so, hör dir das an. Millionen Frauen sitzen jetzt vor dem Fernseher und sagen, das stimmt, der schnarcht nicht. Hast du was gesagt? Das ist heute mal neu. Wie ist eigentlich kalt duschen? Ist eigentlich okay. So. Das ist überhaupt... Mama, gleich. Der Kaffee ist fertig. Ist das nicht unheimlich? Ich möchte auch gerne einmal. Jetzt gibst du mir die Hand. Kaffee. Ins Besteck, du. Na gut. So, wo ist denn das Frühstück? Ja, setzt euch. Muttermet. Wo hast du Muttermet? Katrin, wo hast du denn jetzt das Frühstück? Katrin. Kochst du Kaffee, oder? Du, muss man das umrühren? Das, Ja, das ist doch verstopft da unten. Das ist eine ganz andere Athletik hier. Ja. Seine war das, seine Schokolade. Eben Quark darum. Wollt ihr gar nicht frühstücken? Die Brötchen werden klar ist. Sieht ein bisschen komisch aus, aber schmeckt noch. Die Bewohner erhalten ihre erste Wochenaufgabe. Okay, alles geht los. Wochenaufgabe, Oktoberfest. Geil. Diese Woche habt ihr die Aufgabe, Tiroler Hüte zu nähen. Ach du Scheiße. Zu nähen. Ich dachte Weißbier saufen. Buchstaben aus Laugenbrezelteig zu backen. Oh Gott. Eine Handpuppe zu basteln. Wie viel ist denn das noch? Ich denke, eine Aufgabe. Das ist eine Aufgabe. Oktoberfest. Handpuppe zu basteln. Eure Schlagkraft auf dem Hau den Lukas unter Beweis zu stellen. Macht er. In der Schleuse findet ihr Material, für das ihr für diese Aufgabe benötigt. Wie viele stellen da wie viele Hüte gemacht? Jeder einen, oder? Tiroler Hüte. Moment, ich schau mal. Für die Tiroler Hüte, Graufischstoffe, 3 Stränge blaue Wolle, 3 Stränge weiße Wolle, ein Maßband, 4 Scheren. Wie viele denn? Steht nichts dabei. Warte mal, ich lese mal weiter. Tiroler Hut nähen. Jeder Bewohner soll einen Hut anfertigen. Weiter. Am Donnerstag wird um 10 Uhr ein Hau den Lukas in den Garten gehoben. Buchstaben backen. Den Teig für Buchstaben könnt ihr nach dem beiliegenden Rezept, haben wir hier, zubereiten. Buchstaben müssen ungefähr in der Größe 40 auf 28 cm geformt werden. Es ist aber nicht so leicht, also von daher, gerade mit dem Backen, ich glaube, das gibt die meisten Probleme, weil es bricht auseinander oder du musst was raus. Hat sie mir Laugengebäck gemacht? Ey, das ist so eine Klein-Klein-Aufgabe, da würde ich echt 30 vorschlagen. 40. Hier steht vor allem nichts, wie wir backen dürfen. Schafft denn das jeder mit dem Lukas? Die 40 Zentimeter. Aber du weißt das nicht unterschätzen. Ey, du musst es nur einmal beim Hau den Lukas verpeilen. Du kommst einmal blöd drauf oder so. Du hast ja nur ein paar Versuche. Also ich bin für 40%, das ist eine schöne Alternative. 50, du. 50. Ich bin für 50. Ey, wir sind da einmal da. Wer ist für 30? Wer ist für 40? Harry. Willst du unser Freund sein? Harry, wenn du nichts zu essen kriegst. Nee, das schaffen wir. Ihr wolltet das? Okay, dann einigen wir uns auf 40. Demokratisch 40. Dann einigen wir uns auf 40, okay? Ja, wir uns schon noch 50 geeinigt. Ja, das müssen wir Ja, Tür. Ich würde gerne mit reinkommen, ist ja nichts. Hallo. Setz dich. Hallo. Hallo? Was muss ich denn jetzt sagen? Ach so. Wie viele wir setzen wollen? Ach so, wir setzen 40% von unserem Wochenbudget ein.